Milchkaffee am Morgen tut der Seele gut. Ich hab' für mich und ich genieße's. Ein Milchkaffee am Morgen, der Duft von frischem Brot. Ich denke an Dich, wie's Dir wohl geht. Das, was von Dir bleibt, nach all der Zeit, ist nur Dein Milchkaffee, doch der bleibt. Milchkaffee am Morgen, bloß kein Muckefuck und ein paar Valium rein. Das tut so gut. Ja, meine lieben Schwestern inner und außerhalb der Geschlossenen, was wären wir verwelkenden Frauen ohne unseren Milchkaffee am Morgen, der uns an unseren Liebsten erinnert, der um diese Zeit immer noch schnarchend und lattenstramm wie ein Wildschwein in die Laken furzt. Oder schon längst über alle Berge verschwunden ist, weil er unsere dämlich grinsende Visage und das weinerliche Gewimmer zu jedem Heißgetränk nicht mehr ertragen konnte. Vielleicht aber sagt er endlich auch gar nichts mehr, seit wir ihm die Extraportion Zucker mit Zyankali unter den Milchschaum gerührt haben. Mit Milchkaffee zu morden, der Duft von frischem Blut. Die Bullen kriegen mich nie, fickt euch ins Knie.